Колег, та за сприяння голови Заставінської районної ради Сергія Капіцького відбувся офіційний робочий візит до громади партнера Гайденрок Німеччини. На та візит активізація партнерського співробітництва, визначення спільних цілей, співпраці, можливі підтримки на певному рівні та ознайомлення з альтернативною енергетикою даної країни. Іноземні колеги раді ділилися досвідом та розповіли. Що за 10 років у Німеччині не залишилося жодної атомної електростанції. Серед альтернативної енергетики експерти називають передусім енергію вітру. eine Art der Erzeugung für neue Das ist jetzt hier ein relativ großer Windpark mit 2,5 Megawatt Anlagen. Das ist park 12 2, ich erkläre ein bisschen was zur Politik und Rudolf Zintel ist der Geschäftsführer von der Gesellschaft und er erzählt dann über die Technik und über die Finanzen. und ja. okay. Das war hier es ist generell schwierig, politisch schwierig, Windräder zu bauen in Deutschland, weil viele Menschen den Anblick nicht ertragen können oder Angst haben vor Geräuschen oder

Ja, und, ähm, er hat gemeint, man sollte äh, <laughs> <das jetzt Ende. lacht> und machen und da. Ja. Und man hat eigentlich nur eine Chance, das umzusetzen, wenn, wenn die Politiken, politischen Entscheidungsträger sich vorher wenn sicher sind, dass man eine Mehrheit Nähe Sonst hat es überhaupt keinen Zweck. Also wenn im Parlament schon mal behalten ist, hat man keine Chance. Mm -hmm. Політично це можна було тільки досягнути, коли вони знали, що вони більшість мають голосів. Так? Коли половину-половину половина це би нічого не вийшло. Mm -hmm. uh, das haben wir hier gemacht. Wir haben mit dem Gemeindeparlament erst gesprochen, wollen wir dieses Projekt angehen. Und uh, weit über 80 Prozent haben gesagt, ja, wir gehen das an. Mm -hmm. Das war der erste Schritt. Перший крок був, що ми парламенту сказали, ми плануємо це тут таке побудувати, і 80%

88,2% haben dazu gestimmt. 88,2% waren zufrieden und sagten, dass es gut Und erst nach diesem Votum haben wir angefangen zu planen. Und nur danach haben sie begonnen zu planen. Ohne Vertrauen von Menschen, die nichts geplant Im Nachhinein war es das gut, dass wir es so gemacht haben, weil in Gemeinden, die das anders gemacht haben, die erst geplant haben, gab es riesige Proteste. Äh, Mm -hmm. нас і Добре, що вони так, таким шляхом пішли, тому що інші області зробили по-іншому. Спочатку почали планувати, почали проєкти робити, а потім людей опитувати. І великі протести були, люди, конфлікти, та дійшло і до телебачення. Якими питтями вони людей змогли змовитися з людьми? Яка вигода для людей? Ні, спочатку як домовилося. А, disbefraguнг. Зовів байвай. Це просто були Ти як вибори, переконати. кожна людина. Ні, кожна людина прийшла і проголосувала вона за чи проти. Це були як вибори, вибори. Але проводилися, Аргументи. проводилися до цього якісь інформаційні кампанії з людьми, роз'яснювання роботи, ну тобто спілкувалися, ага. пояснювали люду такими аргументами, не арбайт форбрайтінгс арбайт форбрайтингс арбайтфорт, габганзія цель, пасвірта. Ja, ja genau. gab war waren große Versammlungen, wo informiert wurde, was werden könnte, Sie haben Leute dass es Für einen Bürgerentscheid gibt es auch eine gesetzliche Regelung. Es ist genau geregelt, wie der ablaufen sollte. Mit Benachrichtigung der Wähler, das ist alles wie bei einer ordentlichen Wahl. Es war wie ein Wahlkampf, so viel Geld kam, und sie... Wie viel Geld bekommt die Gemeinschaft von diesem Projekt? Welche Gewinn hat von diesem Projekt... Nicht Die Gemeinde. Ja, da komme ich gleich dazu, weil das ist der, das zweite große Problem gewesen. Das erste habe ich beschrieben, haben wir gelöst mit der Bevölkerung, damit wir sicher sind, dass das auch eine Entscheidung mhm. ist, der Heidenburg der Bürger. Das war das Erste. Mhm. Und das Zweite ist, eigentlich ist es den Gemeinden in Hessen nicht erlaubt, wirtschaftlich tätig zu sein. Mhm. Він хоче це питання пізніше відповісти на це питання. Він має свої. Ну не хоче по другому пункту сказати, що це перший пункт дуже був важливий. Думка людей це була найважливіша. А другий пункт був, що в принципі організація не може якісь бізнесові справи крутити, та що це має бути.

Am 18. Dezember haben wir die erste Anlage und am 18. März des Jahr die letzte Anlage in Betrieb genommen. 18. Dezember, dann die erste, haben wir gegeben und März schon gestaat. Für alles 14 Monate, Baustelle. 14 Monate. Für alles 14 Monate. Für alles 14 Monate. Für alles 14 Monate. Monate. Für alles 14 Monate. Echt? Die ja. <laughs> <laughs> ja. Vorbereitung war länger. Aber ah, <laughs> also, <laughs> <so, lacht> 14 Psych. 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 Wir, haben, also, ja. Wir haben zwei Jahre geplant. Uh -huh. Ein Jahr ge 14 Monate gebaut. Und sind jetzt im fetten Betriebsjahr. 14 місяців потім будували, два роки планували, 14 місяців будували, і четвертий рік вони вже мають. Німецькі партнери докладно пояснили, що потрібно нам для будівництва вітрових електростанцій на території нашого краю. Адже для цього потрібне спеціальне місце. Тому спочатку потрібно провести підготовку даних про швидкість вітру в нашому регіоні. Die deutsche Seite hat gebeten, dass während der Reise... Am 18. 18. Dezember haben wir die erste Anlage und am 18. März, darauffolgendes Jahr, die letzte Anlage in Betrieb genommen. Am 18. Dezember haben wir die erste Anlage und am März die letzte.

Wir haben zwei Jahre geplant, ein Jahr 14 Monate gebaut und sind jetzt im fetten Betriebsjahr.